Du gehst nicht zu Iago. Was machst du hier? Was willst du noch von mir? Es geht dich nichts an, was ich mit meinem Leben anfange. Ich bin nicht deinetwegen hier, sondern weil deine Mutter mich darum gebeten hat. Ich weiß genau, was ich tue. Na schön, bitte, marschiere auf die Yacht von diesem Iago und werde zu einer der Nummern von diesem alten Mistkerl. Und warum soll ich kein Verhältnis mit Iago anfangen, wenn du doch deine Sonja hast? Weil du mit Hector verheiratet bist. Schon vergessen? Nein. Und ich habe genauso wenig vergessen, wenig Liebe. Dich, Alejandro. Das glaube ich dir nicht mehr. Du weißt genau, dass ich die Wahrheit sage, weil du dasselbe empfindest. Alejandro, du kannst mich nicht vergessen haben. Hörst du, sag mir, dass es nicht stimmt, dass du die Nacht mit Sonja verbracht hast. Sagst mir, na los, sag es mir, du Idiot! Eins sollte dir klar sein. Ich, ich ordne jetzt mein Leben neu. Ach ja? Dann mach es doch und ordne dein Leben neu. Also geh weg mit Sonja und lass mich zufrieden. Denk doch von mir, was du willst, dass ich ein Schwachkopf bin oder ein Verrückter. Aber du gehst auf keinen Fall zu diesem Mistkerl. Hey, lass mich los! Ich muss... Ich muss... Ich muss... Ich muss... Verzeih mir. Ich wollte nicht, dass das passiert. Du darfst uns jetzt nicht einfach verlassen. Du musst weiterleben. Hör mir zu. Es geht mich nichts an, was du aus deinem Leben machst. Oder mit wem du zusammenlebst. Ich will ja nur, dass du lebst. Es wäre furchtbar, dich zu verlieren. Dein Gesicht nicht mehr zu sehen. Ich liebe dich. Ich liebe dich. Untertitelung des ZDF für funk, 2017